Aber genug geflirtet. Susi übernimmt das Ruder und jetzt wird geschwitzt. Herr Doser kann gleich zeigen, wie fit er ist und ob er mit einer 40-Jährigen noch mithalten kann. Das ist schlecht, schau. Da gehen Leute immer hin und her. Entweder weiter rauf oder runter. Da ist ja ein Weg, schau, und da gehen immer Leute. Nein, das ist Die kommen am Gust und machen dann mit. Oder hier. Ja, so ist gut, besser. Ja, so ist besser. Diese Musik. Wir suchen sie immer einen Platz aus, wo es grün ist, gute Luft ist und ja, wo man sich ein bisschen austoben kann, weil das ist der richtige Platz da, angenehm. Ich hab das noch nie gemacht, Susi, gell? Nur dass du das weißt. Ja.